Das stimmt, das haben wir drin gelassen. Dirk, jetzt guck doch mal nach vorne. Ich guck doch nach vorne. Da steht gar nicht, Ich sehe dich gar nicht, wo bist du? steht das gar nicht, wie das jetzt alles noch reingepackt hat. Oh mein Gott, Alter. Das sieht so krass aus hier, Alter. Digga, die Airbags können nicht mal funktionieren, wenn uns, die brauchen wir zwar auch nicht. Dirk, Was ist denn? wo bist du? Warte mal. Hier hinten. Ich sehe. So, Freunde der Sonne, heute Tag der Deutschen Einheit. Wir sind hier auch bei Airsoft Operations. Alle sind dabei. David Hasselhoff kommt auch noch. I've been looking for freedom. I've been looking so long. Da ist der Dirkie hinter mir. Jetzt ist er wieder versteckt hier. Aber ja, hier ist schon ordentlich was los. Hier war auch schon Spieltag heute. Ich wollte eigentlich in die andere Richtung drehen. Ach, da geht der Dirkie, genau. Genau, da drüben steht der Rest der Jungs. Oh, warte, komm hier, los. Da ist der Tobi, der Fabi, der Simon, der hier sein erstes Airsoft-Wochenende fährt. Der hat noch nie Kontakt mit Airsoft gehabt. Der wird hier sein erstes Wochenende, der wird in Jungfahrt, der Junge. Genau, guck mal, und hier ist einiges los. Oh, nee, da ist der Himmel, so. Zack, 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 zack. Genau. So, wir sehen uns später. Ich melde mich morgen oder vielleicht später nochmal. Wir werden jetzt erstmal alles aufbauen und Lager und alles, was heißt Lager, ein paar Zelte. Und dann melde ich mich. So, das steht schon mal soweit, unser Tarp. Tobi ist dabei, sein Zelt aufzubauen hier und sich mit Dirk zu vereinen. Ja, hier den schönen Pulli von Fabi. Sieht das nicht geil aus? Ja, Simon auch. Ja, Simon, zeig's uns. Ausziehen. Okay, das ist alles. Es ist. Oha! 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 So, ich hoffe, ihr könnt was sehen. Aber so werden Fabi und ich schlafen. Fabi mit seinem Feldbett hier. Und ich hier einfach nur mit meinem Sleeping Bag System von der US Army Old School mit dem Bivy Cover. Und dann pennen wir beide unter unserem schönen Tarp hier. Hast du Bock, Fabi? Ich hab richtig Bock, Mann. Ja, ne? Fabi ist leider auch ein bisschen krank, aber das wird schon alles werden. So, hier schläft der Goose. Da vorne ist die Ente, baut dann seinen neuen Zelt ab. Sieht aus wie eine Schildkröte so ein bisschen. Dirk, dein Zelt sieht aus wie eine Schildkröte. Oh, jawohl. So, und beim Tobi kann man im Notfall dann auch noch kuscheln gehen gegen Bezahlung. Der hängt nachher noch ein rotes Knicklicht rein und dann passt das oder nicht. Er sagt nichts, ihr wisst, was das zu bedeuten hat, ne? Und der Simon ist auch noch fleißig am Aufbauen. Steht da. Der einsame Wolf. Alles klar, wir melden uns später oder morgen? Schön mit Plastikflaschen, Taschentücher behangen, Alter. Ja. Schön Urban-Gilly, ja. Du darfst da nichts drüber schmeißen, das ist eine Mauer. Achso, wie letztes Ja, aber ich hab das heute. Einen wunderschönen guten Morgen. Hier, komm mal, Dirk will mit auf die Kamera. Einen schönen guten Morgen, ja, genau. Ente gut, Oh, wieso geht die Kamera gerade nicht? Ach so, geht so nicht. Alles klar. Willkommen auf der Airsoft Operations heute, Samstag, 4. Oktober, Search and Destroy. Und ich sag mal so, der Wetterbericht meint es auf jeden Fall nicht gut mit uns. Das regnet schon seit mehreren Stunden. Ich habe übrigens sehr gut geschlafen in meinem Schlafsacksystem. Das ist, also wenn ihr die Möglichkeit habt, legt euch so einen zu. Das ist eine einmalige Anschaffung. Ich habe teilweise in der Nacht geschwitzt. Und ich hatte nur den Winterschlafsack drin. Du hast ja noch eine Sommerversion in dem ganzen Pack.
Also wenn ihr könnt, besorgt euch so ein Ding. Ja, auf jeden Fall meint der Wetterdienst das nicht gut mit uns heute. Dass wir den ganzen Tag regnen. Und ja, wir werden mal gucken. Wir werden mal sehen, wie es weitergeht. Ich zeige euch nochmal den Platz. Ups, ja. Genau, alles noch sehr ruhig. Einige Leute sind schon wach. Genau. Ja, wir werden jetzt so langsam aufstehen, obwohl eigentlich sind alle wach. Und dann werden wir aufrödeln und dann werden wir mal gucken, was der Tag so bringt. Ich melde mir später. Erzähl uns was. Was soll ich erzählen? Du musst was erzählen, du bist der Kameramann. Unser Sergeant macht sich hübsch. Er schminkt sich für den Ball. Ja, ich werde jetzt schon bald. Der Dieter hat Schuhe gekriegt. Dieter sieht richtig gut aus. Sein erstes Spiel. Was für eine Ausrüstung, ey. Türki hat eine neue Weste. Ich glaube, mein neuer Schützname ist bald Weihnachtsmann, Alter. Oh Weihnachtsmann, was hast du mir wieder mitgebracht? Ja. Schöne Sache. Der Weihnachtsmann. Gib uns das Motto des Tages. Das Motto des Tages ist, oh Gott, was könnte das Motto des Tages sein? Wer viel wächst, fickt wenig. Wunderschöner strahlender Sonnenschein hier in Hallenberg-Ohlsdorf. Wir haben voll Bock und wahrscheinlich sind unsere Zelte ausgerutscht. Es ist alles nass. Alles nass. Ich sag mal, wer so ein Wochenende übersteht, airsoftmäßig als Beginner, so wie es bei uns der Simon ist, der will mit allem anderen nur noch Spaß haben. So, wir gehen zum Antreten, wir sehen uns gleich. Das Wetter scheißegal, heute auch. Lass uns heute Spaß haben. So, Freunde, also, wir machen einmal fix obligatorische Bändchenkontrolle. Einmal eure Anmeldebändchen raus, Orga einmal aussperren und die reichen Bändchenkontrolle. Los, Freunde, Pummelquatschen einstellen. Zuhören. Also, Leute, ich hab... Zuhören! Ruhe jetzt, Jungs. Also, ich erwarte, dass wir alle im Spiel eine orangefarbene Warnweste haben. Keine roten Tüchlein, keine gelben Westen, orangefarbene Warnweste. Wer auf dem Spielfeld ohne orangefarbene Warnweste erwischt wird, passiert ein Hausverbot, Freunde. Ich will das wirklich ernst, okay? Soll ich so mal zeigen? Das meinst du, warum hast du da nicht? Die Granaten reingeflogen. Ja, und damit hatten die Jungs dann, hatte Team Rot dann ein leichtes Spiel. Wir sind jetzt nämlich bei Team Gelb, weil Team Gelb so in der Unterzahl war. Ja, jetzt gehen wir zurück zum Spawn und dann gucken wir mal. So, wir hängen jetzt hier fest in den Schützengräben und wie ihr euch das vorstellen könnt, wenn das seit 5 Uhr morgens regnet, könnt ihr euch auch vorstellen, wie das hier drin aussieht. Ich zeige euch das mal. Oh. So, guckt euch das an. Luftschlag. Das, liebe Freunde, war ein Luftschlag. Wir sind im Schützengraben.
Kontakt auf links. Oh, Kontakt auf links, ich muss aufhören. Ja, das war unser, wie soll ich sagen, unser Search and Destroy auf der Airsoft Operations. Wir haben nur die erste Runde mitgespielt. Es ist einfach zu nass. Wir sind alle nass bis auf die Knochen und waren überhaupt gar nicht so richtig darauf vorbereitet, dass es so schlimm wird. Und ja, wenn man erstmal so richtig schön durchnässt ist und die Kälte schön drin ist, dann noch über Nacht bleiben. Wir wollten morgen noch den Classic Game Day mitmachen. Und das ist eigentlich nicht machbar. Also die Nacht wäre wahrscheinlich die Hölle geworden, wobei mein Schlafsystem ist sehr gut gewesen, aber wenn die Kälte erstmal in dir drin ist, dann ist das ganz, ganz schwer. Vor allem wirst du auch nicht mehr trocken. Also das ist auch noch so eine Problematik. Und deswegen haben wir uns entschieden, dass wir abbrechen. Also abreißen. Und nicht noch über Nacht bleiben und morgen den Classic Game Day mitmachen. Was sehr schade ist, aber fürs Wetter kann ja niemand was. Dann halt beim nächsten Mal. Also bis denne dann. Fabi, was machen wir jetzt? Was? Meckes. Spreche in die Kamera. Meckes. Meckes, was holst du dir? Alles. Alles. Einfach einmal alles. Und du, Dirk? Gar nichts. Gar nichts? Keine Ahnung. Keine Ahnung? Geil. Camera crusty in the zone. Boogeyman 1. Scout record moves, yeah, we get the job done. Behind enemy lines, shadows in the night. Airsoft warriors, ready for the fight. Surgeon Bud, night up front. M4 on lock. Calling every play, steady pace, no shot. Fat, lace, fire with the saw. M249. Suppressive thunder rolling, keep the squad in line. Gruesome ridge, sniper scope, real tight. One shot, one kill, never seen in the light. Evil brain on the comms, got the airwaves clear. Whisper in the static, boogeyman's near. Camera crusty in the zone, boogeyman 1. Scout record moves, yeah, we get the job done. Behind enemy lines, shadows in the night. Airsoft warriors, ready for the fight. Freddy with the M4, rifleman strong. Clearing every corner, pushing lines all along. Simon with the twin steel, rifle by side. Swift through the brush, nowhere to hide. Break through silence, ghosts in the trees. Strike from the shadows, bring them to their knees. Camp crusty forever, this squad's too.